Warum bin ich gegen Rassismus? Kein Mensch kann sich aussuchen, wo er geboren wird, in was für Verhältnisse er geboren wird. Wir sind gegen Rassismus, weil er trennt, was zusammengehört. Rassismus ist scheiße, weil Vielfalt die Realität ist. Wir sind gegen Rassismus. Wir sind gegen Rassismus. Wir sind gegen Rassismus.